السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. आज का जुमा इस नए साल 2015 का पहला जुमा है. मुझे मुख्तलिफ लोगों के Der heutige Freitag ist der नए erste साल के Freitag in मुबारकबाद के diesem Jahr पैगाम आ 2015. रहे हैं. फैक्सें भी Ich habe लोग कहते हैं. von verschiedenen आप सबको भी Leuten ये नया साल नया मुबारक हो. Botschaften des Glückwünsches bekommen für das neue Jahr und dass das neue Jahr segensreich sein möge. Ihnen allen sei auch dieses Jahr, möge dieses Jahr segensreich sein. Ich würde auch gleichzeitig sagen, der Nutzen, einander zu beglückwünschen, würde dann sein, wenn wir überlegen, wie weit wir unsere Pflichten als Ahmadis im vergangenen Jahr erfüllt haben und künftig, wie weit wir uns bemühen werden, um diese Pflichten zu erfüllen. Also ab diesem Freitag sollten wir solche Vorsätze uns vornehmen, die im neuen Jahr dazu führen, dass wir für diese Aufgaben als Ahmadis fleißiger werden. Als Ahmadis ist uns eine Aufgabe übertragen worden, die kann am besten erfüllt werden, wenn wir Gutes tun. Aber welche Stufe der guten Taten sollte bewahrt werden? So muss klar sein, wer in die Ahmadiyya Muslim Jamaat eintritt und ein Ahmadi ist. Die Stufen des Guten sind vom Feisten Messias selbst festgelegt worden und erläutert worden. Und es gibt neue Technologien, neue Mittel und jeder kann mindestens einmal im Jahr kann Treugelübde ablegen, dass er sich bemühen wird, die Stufen zu erreichen, die vom Feisten Messias festgelegt und beschrieben worden sind, und dass er das sein Bestes dafür geben würde. Für einen Ahmadi
sind diese Stufen des Guten vom verheißenen Messias in den 10 Bedingungen des Bayt beschrieben worden. An sich sind das nur 10 Bedingungen des Bayt, aber जो जिम्मेदारियां हैं मोटे तौर पर die Verantwortung als Ahmadi बस अगर हमने ist, das sind aber dann 30 verschiedene Pflichten. बनाना है तो इन बातों को सामने रखने की जरूरत है। Also wenn wir uns जो शख्स ja mit Freude beginnen wollen, dann müssen wir versuchen, diese Stufen, dieses Niveau zu erreichen. आने वाला मसीह Sonst in der Regel begnügt man sich damit zu denken, dass man daran glaubt, dass Jesus gestorben sei oder dass man an den verheißenen Messias glaube. Dies reicht nicht aus. लेकिन हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम Gewiss, das ist der erste Schritt. कि हम Aber der verheißene Messias में जाकर erwartet von uns, उन्हें समझकर उन पर अमल dass wir और बुराइयों genau überlegen, was das gute Tun ist, gute Handlungen sind und बंदे को देखकर so die schlechten Taten meiden, wie man ein gefährliches wildes Tier fürchtet und meidet. So, wenn wir dies so vorgehen, dann würden wir uns nicht nur unser Selbst revolutionieren, sondern auch die Welt verändern können und werden sie zu Gott führen können. ध्यानी के तौर पर आज हम बयान करूंगा। Aber einige Details dieser Dinge werde ich heute als Erinnerung vorlegen und diese Erinnerung ist sehr wichtig. पहली बात Und der Sinn und Zweck unseres Beits muss uns immer vor Augen geführt werden. शिर्क से बचने का Das Erste, was der verheißene Messias uns gesagt hat, ist, एक मोमिन man soll Schirk vermeiden, also Beigesellung, Gott etwas beigesellen. Ein Gläubiger, der an Gott glaubt und ज़माने के इमाम की बात कर रहा हूँ wegen seines Glaubens auch ऐसे शख्स an Gott और शिर्क का den verheißenen Messias annimmt, किस तरह हो सकता है कि er kann doch nicht einmal im Traum daran denken, ein Schirk zu begehen oder Schirk zu begehen. शिर्क की तरफ Wie kann es sein, dass ein Mensch, der Gott etwas beigesellt, auf Gott hört? Der verheißene Messias weist uns auf eine versteckte Form des Schirk hin, eine subtile Form der Schirk. Und das erläutert der verheißene Messias so mit diesen Worten: ला इलाहा इल्लल्लाह कहें Einheit Gottes bedeutet nicht, dass man das Lippenbekenntnis zum La ilaha illallah äußert, aber im Herzen tausende Götzen hat. Wer कर और फरेब और तदबीर को in einer Aufgabe und या किसी इंसान in irgendeiner या अपने नफ्स Plan, in einem Plan जो खुदा oder seine eigenen इन सब Mittel so wichtig nimmt, wie man Gott wichtig nehmen soll, oder sich selbst so wichtig nimmt, wie Gott man wichtig nehmen soll, dann ist er in den Augen Gottes ein Götzendiener. Götzendiener ist nicht nur derjenige, Götzen sind nicht nur jene, die aus Gold und Silber und Stein und anderen Dingen gebaut werden, sondern की निगाह में बुत है। alles, wenn man irgendeiner Sache die Wichtigkeit beimisst, die Gott beigemessen werden muss, dann ist man ein Muschrik. Und muss man also sich überlegen, ob wir auf Dinge so angewiesen waren oder uns so sehr auf die weltlichen Mittel verlassen haben, अल्लाह ताला की खैर और बरकत चाहिए।
und wir von diesen weltlichen Dingen jenes erwartet haben, die Segnung, die wir von Gott erwarten. अपने अहद की हकीकत Jeder Einzelne muss selbst überprüfen und kann dann feststellen, inwieweit er dieses Versprechen erfüllt. Der verheißene Messias hat uns auch das Versprechen abgenommen, dass wir nicht lügen dürfen. Welcher verständige Mensch würde sagen, die Lüge sei etwas Gutes oder ich will lügen? Der verheißene Messias Islam sagt, मुहर्रक ना हो der Mensch, solange नहीं चाहता बस nicht, der Mensch will nicht lügen, solange er nicht irgendeinen Nutzen darin sieht, ein persönliches Interesse, अखलाक ये है dann neigt der Mensch zur Lüge. Aber die hohe moralische Eigenschaft besteht darin, dass egal ob Leben oder Eigentum oder Ehre in Gefahr ist, man nicht lügt झूठे और सच्चे und man auch trotzdem niemals von der Wahrheit ablässt. जब कोई इत्तला दरपेश हो Den Wahrhaftigen erkennt man ja daran, dass wenn er geprüft wird, aus persönlichem Interesse heraus, wenn das beeinträchtigt wird oder betroffen ist und man trotzdem nicht lügt, dann, dass man bereit ist, sein Interesse für die Wahrheit zu opfern, seinen Vorteil für die Wahrheit zu opfern. Heutzutage hier in den europäischen Ländern मेरे बार बार समझाने के kommen die Menschen als Asylbewerber, उनके कहने पर obwohl ich sie immer wieder dazu ermahnt habe, sagen sie Unwahrheiten. Sie erzählen eine Verfolgungsgeschichte, die auf Lüge beruht, auf Unwahrheit beruht, und sie werden dann trotzdem abgelehnt. जमाती तौर पर जो asylum लेने वालों की Wir haben hier eine Mannschaft von Anwälten in der Jamaat, die die Asylbewerber berät und hilft ऐसी जरूरी बात und weist sie hin, welche Anwälte sie zu Rate ziehen können कई मरतबा हुआ oder berät sie, was sie bei dem Asylverfahren वहाँ का केस इसलिए notwendig haben. Oft hat mir der Präsident des Komitees gesagt, dass jemand deswegen als Asylbewerber abgelehnt wurde, weil er viel gelogen hat in seiner Verfolgungsgeschichte und wegen einem weltlichen Vorteil hat er die Zuflucht zur Lüge genommen und hat nicht daran gedacht, dass Lüge praktisch von Gott als Schirk bezeichnet worden ist. Und manchmal sagt man auch eine Falschaussage, um andere Vorteile sich zu verschaffen. Der verheißene Messias al-Islam sagt, भरोसा छोड़ देता है Lüge ist auch बस इस ein Götzen und wer auf Lüge sich verlässt, er verlässt Gott. Und in dieser Hinsicht müssen wir uns überprüfen, sagte Sur. फरमाते हैं Und dann sagte der Messias, ihr werdet den Ehebruch meiden. से दूर रहो Der verheißene Messias sagt, man soll sich nicht dem Ehebruch nähern und auch alle Dinge meiden, die einen dazu verleiten könnten, so etwas zu tun. Und auch jene Wege meiden, die dazu verleiten können. Es gibt zum Beispiel, so sagt es gibt im Fernsehen oder im Internet schlechte Filme बुराइयों में oder die quasi einen Ehebruch des Blicks darstellen oder die Unzucht des Blicks und Unzucht der Gedanken. Und diese Dinge führen auch dazu, dass Familien kaputt gehen. Mädchen oder Frauen schreiben, dass die Männer den ganzen Tag vor dem Internet sitzen und dort sich schlechte Filme, unanständige Filme sich anschauen. Manche Männer schreiben das auch über ihre Frauen und das geht dann so weit, dass die Familie in die Brüche geht, die Ehe zerstört wird wegen dieser Filme. Und manchmal werden sie noch schlimmer als Tiere. से बचा हुआ है Die Ahmadiyya-Gesellschaft साधु नादर के
in der Regel ist geschützt vor diesen Dingen. Es gibt Ausnahmen, अगर इस मुआशरे में रहते हुए इस गन से aber, अपने आप aber in dieser Gesellschaft तो फिर ist es notwendig, dass man sich bemüht, vor all dem Schmutz zu bewahren. बस इस Sonst gibt es keine Garantie für irgendeine Reinheit. जायजे लेने की जरूरत है। Deswegen in dieser Hinsicht muss man फिर एक अहद sehr sorgfältig uns überprüfen. Und dann haben wir ein Versprechen gegeben, कुरान करीम में dass wir den schlechten Blick oder den unzüchtigen Blick meiden sollen. मौका ही पैदा नहीं Im Koran heißt es, dass wir unsere Blicke senken sollen, फरमाया है। damit wir nicht zu einer schlechten Tat verleitet werden. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat gesagt, कि हराम करदा अशिया को देखने के लिए Feuer ist dem Auge verboten, das nicht auf die Dinge schaut, die verboten sind, sondern dass der Blick, der gesenkt wird. नामहरम औरतों को Der feiste Messias Islam sagt, es ist uns angewiesen worden, dass man nicht auf fremde Frauen und auf ihre Schönheit schauen. से किसी Der feiste Messias sagt, es ist notwendig, dass सो चूंकि खुदा ताला चाहता है durch ungezügeltes Schauen man einen Fehltritt begeht. Gott will, dass unsere Blicke und unsere Herzen इसलिए उसने ये आला दर्जे की तालीम फरमाई। und alle schwierigen Umstände bewahrt, gewahrt werden. मर्दों के वास्ते लाज़िम किए हैं। पर्दा करने का हुक्म Und diese Bedingung gilt sowohl für Männer als auch für Frauen. Die सही ताकीदी Geschlechtertrennung oder die Parda-Anweisung gilt es nicht nur für die Frauen, sondern auch für die Männer. Und genauso müssen auch Frauen ihre Blicke senken, wie die Männer das tun sollen. ये लिया Und wir müssen darüber nachdenken, inwieweit wir das praktizieren. Und dann hat der verheißene Messias uns das Versprechen abgenommen, dass wir alles Unerlaubte und Ungehorsame vermeiden. Also Gottes एक मौके पर फरमाया Gebote zu missachten ist Fisk. फिस्क An einer Stelle hat der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam gesagt, Beschimpfung, Schimpfwörter zu benutzen ist auch Fisk. Der verheißene Messias hat an einer Stelle gesagt, फासिक को सजा देने aus dem Koran geht hervor, कुरान से dass साबित होता है कि काफिर से पहले फासिक vor dem Ungläubigen der Fasik bestraft werden soll. जिसको फजूर में हद से निकलने लगे खुदा Wenn die Muslime हद तक so weit gehen, आ गई dass sie oder gegangen sind, so weit gegangen sind, dass sie angefangen haben, Gottes Gebote zu hassen उसी तरह हलाक und verloren waren in die Weltlichkeit und die weltlichen Schönheiten, dann wurden sie bestraft durch Halaku und Genghis Khan. Auch heute sehen wir diese Situation in der Welt, Muslime. गया है बैत करने वाले से Dann कि जुल्म wurde uns ein Versprechen abgenommen जुल्म में von dem, der Beit macht. Er wird kein Unrecht tun. गलत तरीके Unrecht zu tun ist eine große Sünde. Jemandem, was ihm zusteht, wegzunehmen oder zu verweigern, ist eine große Untat. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam wurde gefragt, welche Untat ist die schlimmste? Und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte, die schlimmste Untat ist, dass jemand एक हाथ जमीन दबा ले ein Stück, ein Grundstück oder ein Land von seinem Bruder wegnimmt, das so breit ist wie eine Hand, wie eine Handbreit ist. Und wenn er जुमला तबका auch ein Steinchen von dieser Erde यानी उस ohne Recht weggenommen wird, जितनी dann wird aus dieser Erde wird ihm ein Strick gedreht und wird ihm am jüngsten Tag dann umgehängt. Und diese Erde wird praktisch für ihn zu einem Halsstrick werden. Und das ist also eine sehr
eine Sache, wo man sehr vorsichtig sein muss. Es gibt bei Prozessen, Gerichtsverfahren Fälle, dass Leute den anderen ihr Recht wegnehmen. Die müssen darüber nachdenken. Und dann wurde uns das Versprechen abgenommen, dass wir nicht unehrlich sein sollen. Und was heißt das, unehrlich zu sein? Und der heilige Prophet Muhammad hat das so beschrieben: Man soll auch nicht demjenigen gegenüber unehrlich sein, der euch gegenüber unehrlich ist. Und diese Stufe, dieses Niveau müssen wir versuchen zu erreichen. Man kann nicht sagen, ich habe jemandem etwas weggenommen oder ihm entrissen, weil er das vorher getan hat oder früher getan hat. Für das eigene Recht sollte man zu den Gerichten oder zu Qasa sich wenden. Gehen Sie vor Gericht, oder wenn die Jamaat das sagt, dann gehen Sie vor Gericht. Aber an Khianat, an Unehrlichkeit nachzudenken, das kann die Grundfesten des Glaubens erschüttern. Und dann sagen wir in unserem Beit, dass wir alle Formen des Unfriedens vermeiden werden, dass man streitet mit denjenigen, die unsere Verwandten sind oder zu uns gehören. Das ist ja nicht in der Regel gewöhnlich. Der verheißene Messias sagt, diejenigen, die euch verlassen und euch von euch trennen, weil ihr in die Gemeinde eingetreten seid, die Gott ins Leben gerufen hat, dann streitet nicht mit ihnen, sondern betet für sie. Ich bin dazu bestimmt worden, euch immer wieder anzuweisen, dass alles Unfrieden und Streit soll gemieden werden. Und auch selbst wenn ihr beschimpft werdet, sollt ihr das nicht mit gleicher Münze heimzahlen. Und wenn ihr irgendwo Unfrieden seht, dann sollt ihr den Platz verlassen, und auf die Härte sollt ihr mit Sanftmut antworten. Wenn ich sehe, dass jemand mit einem anderen gestritten hat, dann soll er wissen, ich mag das so überhaupt nicht. Und das heißt, Gott will, dass diese Gemeinde zu einem Vorbild werden soll, die den Weg beschreitet, die nicht der Weg der Taqwa ist. Also nicht nur mit den eigenen nicht streiten, sondern auch nicht mit den Fremden. Es gibt Leute, die mit ihren Frauen oder mit ihren Brüdern oder in ihrer Umgebung diese Anweisungen des Heißen Messias vor Augen halten, dann werden wir solche Beschwerden überhaupt nicht bekommen. Und sie würden sehr wenig werden. Dann versprechen wir, dass wir die Wege der Rebellion meiden. Ob eine Rebellion gegen einen Amtsträger der Gemeinde ist oder gegen die Regierung. Der verheißene Messias hat das auch verboten, und Wege oder Dinge zu tun. Wir sollen alle Anweisungen der Regierung umsetzen, außer die eine Einmischung in die Religion darstellen. Und man sollte also nicht zu einem Gesetzesbrecher werden oder Dinge, die andere zu einem Gesetzesbruch führen. Das ist im Islam verboten. Dann hat der verheißene Messias gesagt, wir sollen versprechen, dass wir uns nicht untertan werden unserer egoistischen Leidenschaften. Es gibt viele im Internet oder Fernsehen, gibt es viele Möglichkeiten, dass wir von unseren Leidenschaften mitziehen lassen. Und bei Streit
lässt man sich manchmal gehen. या इनसे मजबूर करने वाली है Also alle Dinge, die unsere Leidenschaften erwecken oder फिर फरमाया das alles zu meiden, ist die Pflicht eines Ahmadis. Dann, अल्लाह ताला के wenn ihr in die Ahmadiyyat eingetreten seid, के नमाजों को dann 5 वक्त उसकी तमाम müsst ihr auch das Gebot beachten, इस बात का रियायत करो dass ihr das Gebet 5-mal am Tag mit allen Bedingungen बस वालदैन को verrichten sollt. इसकी निगरानी की Selbst ein 10-Jähriger ist dazu verpflichtet, Gebet zu verrichten. Also die Eltern müssen hier darauf achten. Und man kann das nur dann tun, wenn die Eltern selbst ein Vorbild sind in dieser Hinsicht. Ich bekomme ja auch Beschwerden von verschiedenen Seiten. Auch Kinder schreiben, dass unsere Eltern nicht beten oder Frauen teilen mit, dass ihre Ehemänner nicht beten. Und für Männer gibt es, bedeutet, dass sie in die Moschee gehen und beten. Es sei denn, sie sind krank फिर इस पर अमल शुरू wegen aus einem erlaubten Grund. नमाजों से भर दें Aber wenn sie das praktizieren, सिर्फ ओहदेदारान dann würden unsere Moscheen voller Betender sein. Selbst wenn die Amtsträger anfangen würden, sich daran zu halten, dann würde es sehr viel Verbesserung herbeiführen. Und ich erinnere immer wieder daran, aber da müssen wir sehr, also hier ist viel Verbesserung Bedarf vorhanden. इस्लाम फरमाते हैं Die Amtsträger und die Unterorganisationen müssen hier sehr aufpassen. Der Feiste Messias sagt, wer das Gebet aufgeben will, er hat nichts mehr getan als die Tiere. Zwischen ihm und den Tieren gibt es keinen Unterschied. Deswegen hier sollte jeder Ahmadi sich sehr anstrengen. Dann wurde uns das Versprechen abgenommen, dass wir auch uns bemühen sollen, Tahajjud zu beten. इंतजाम करना चाहिए Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat gesagt, ihr sollt euch bemühen, Tahajjud zu beten, weil, क्योंकि ये गुज़श्ता सालेहीन का तरीक़ रहा है so liest gerade, weil das war die Art und Weise der Rechtschaffenen. मसीह अलैहिस्सलाम का है कि तुम्हें नमाज तहज्जुद का इंतजाम करना चाहिए Das ist vielleicht ein Zitat des Feisten Messias. Ihr sollt Tahajjud mit Bemühung regelmäßig beten, ख़त्म करती है weil das ist der Weg der Rechtschaffenen gewesen ist und das बस ना सिर्फ einem ermöglicht, gute Dinge zu tun und schlechte zu meiden, und das ist auch gesund. Also es ist nicht nur ein spirituelles Heilmittel, sondern auch ein körperliches Heilmittel. Deswegen sollte unser Jamaat sich zur Pflicht machen, Tahajjud zu beten. ही रकत पढ़ ले क्योंकि उसको दुआ करने का Wer हर हाल मिल जाए nicht viel beten kann, sollte mindestens 2 Rakat beten, und er würde dann die Gelegenheit haben, Gebet, Dua zu machen. Und hier brauchen wir sehr viel Aufmerksamkeit. Hier muss auch sehr viel getan werden. आपने Dann हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजने का हमसे हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं hat uns der verheißene Messias das Versprechen abgenommen, dass wir regelmäßig für den heiligen Propheten Durud beten sollen. Der heilige Prophet sagt, sallallahu alaihi wasallam, wer für mich Durud betet, Gott wird ihm das 10-fache an Gunst herabsenden. Und Durud ist sehr wichtig. Das ist ein sehr wichtiges Gebet. Der Hazrat Umar radiallahu anhu sagt, अपने नबी पर दरूद न भेजे das Gebet bleibt stecken zwischen Himmel und Erde. Solange man nicht Durud für den eigenen Propheten betet, geht nichts von dem Gebet zum Himmel. Dann versprechen wir,
dass wir Istighfar regelmäßig machen wollen. In einer Überlieferung heißt es, der heilige Prophet sallam sagte, wer sich an Istighfar festhält, ja, das heißt, sehr häufig Istighfar macht, Gott ermöglicht ihm jede Form von, löst ihm jede Form der Schwierigkeiten und erweitert ihm die Mittel, auch die finanziellen Mittel und gewährt ihm Versorgung aus solcher Weise, die er sich gar nicht vorstellen kann. Der feiste Messias Islam sagt, es gibt Leute, die wissen, welche Sünden sie machen, aber es gibt welche, die gar nicht wissen, welche Sünden sie tun. Deswegen müssen wir immer Istighfar machen, damit wir bewahrt werden von Sünden, ob sie bewusst begangen werden oder unbewusst, dass man vor all diesen Dingen beschützt bleibt. Und diese Dinge sollten wir immer uns vor Augen halten. Dann wurde unser Versprechen abgenommen. Wir sollten uns der Wohltaten Gottes eingedenk sein, immer an die Wohltaten Gottes denken. Und die größte Wohltat Gottes für uns ist, dass er uns in die Lage versetzt hat, an den Imam der Zeit zu glauben. Und wenn wir an diese Wohltat Gottes denken, dann würden wir uns bemühen, eine Beziehung mit dem feisten Messias aufzubauen. Und dann gibt es das Versprechen, dass man immer Gottes Lob sprechen wird. Der heilige Prophet sagte, wenn man eine Aufgabe beginnt, ohne Gott zu loben, dann wird es segenslos sein, ohne Segen sein. Und dann hat der heilige Prophet gesagt, wer nicht dankbar ist für das Wenige, das ihm gewährt wird, der wird auch nicht dankbar sein für das, was ihm in großer Menge gewährt wird. Also, wir sollten auch den Mitmenschen dankbar sein. Dann haben wir versprochen, wir sollen niemandem, also auch keinem der Geschöpfe irgendein Leid zufügen. Dann haben wir versprochen, dass wir die Muslime vor von dem Schaden durch unsere Hand bewahren. Und wenn man nicht aus Feindschaft, sondern um Verbesserung herbeizuführen, jemand strafen muss, dann sollte man nicht selbst strafen, sondern man muss die Regierung einschalten, die Obrigkeit einschalten. Wenn sie eine Verbesserung notwendig ist, dann ist das die Aufgabe dessen, der dazu betraut, zu dieser Aufgabe bestimmt worden ist. Man soll nicht mit eigener Hand Rache üben und demütig sein. Und das sollte unsere Gewohnheit sein. Und in jeder Lage muss man Gott treu bleiben. Ob man Schwierigkeiten hat oder in Überfluss lebt, in jeder Situation sollte man Gott dankbar und Gott treu sein. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, die Angelegenheit des Gläubigen ist sonderbar. Alle seine Taten sind segensvoll und dies ist nur dem Gläubigen vorbehalten. Wenn ihm eine Freude geschieht oder er größere Mittel besitzt, dann ist er dankbar Gott gegenüber und dann bekommt er von Gott noch mehr Belohnung. Aber wenn ihm ein Leid geschieht oder er in Schwierigkeiten ist, dann ist er geduldig und durch diese Geduld bekommt er eine Belohnung von Gott. Also man sollte in jeder Situation zu Gott schauen. Das ist die Aufgabe des Gläubigen. Und wenn wir das tun, dann werden wir auch das Versprechen erfüllen, dass wir auf
Allahs Weg bereit sind, jede Schmach und jede Schwierigkeit zu ertragen. Und in keiner schwierigen Situation würden wir uns abwenden. Der Feiste Messias Islam sagt, die zu mir gehören, die können nicht von mir getrennt werden. Weder durch Schwierigkeiten, noch durch Vorwürfe und Beschimpfungen, noch durch himmlischen Prüfungen. Also für Gott sollen wir zu denjenigen gehören, die des Feisten Messias sind, inshallah. Und selbst wenn uns Leid zugefügt, dann sollen wir uns nicht darum kümmern. Das ist unser Versprechen. Dann haben wir versprochen, dass wir nicht den weltlichen Riten folgen. Der heilige Prophet Muhammad sagte, wer in religiösen Angelegenheiten eine solche Rite einführt, die mit der Religion nichts zu tun hat, dann ist das ein Ritus, das abgelehnt werden muss. Und hier sollten wir sehr aufpassen. Bei Hochzeiten gibt es solche Riten, die praktiziert werden. Die Ahmadis sollten diese Riten meiden. Und sie sollten nicht den anderen folgen. Ich habe darüber auch einmal in Detail gesprochen. Die Tarbiyat-Sekretäre und die Lajna sollten von Zeit zu Zeit die Jamaat darüber informieren, damit man Dinge meidet, die von Gott nicht angenommen sind. Dann versprechen wir, dass wir niemals der eigenen Begierde folgt. Es wird gesagt, wer fürchtet, vor Gott zu stehen, und wer seine Begierde unterdrückt, er ist wie aufgegangen in Gott, und seine Stellung in dieser Welt ist, dass er bereits in dieser Welt das Paradies erreicht hat. Dann versprechen wir, dass man die Herrschaft des Korans über sich akzeptieren wird. Der Feiste Messias sagt, schaut, gebt Acht, keinen einzigen Schritt dürft ihr tun entgegen den Geboten des Korans. Wer ein Gebot von den 700 Geboten des Korans aufgibt, er schließt die Tür der Erlösung mit der eigenen Hand. Dann sollen wir jede Anweisung Gottes und des heiligen Propheten für uns so gelten, dass wir denen folgen. Uns ist ein Koran gegeben worden und ein Prophet, und denen beiden müssen wir uns immer folgen. Dann sollen wir Hochmut meiden und Hass meiden. Der Feiste Messias sagt, es ist die Wahrheit. Nach dem Schirk, die größte Prüfung ist Hochmut, und das ist also hier, das kann in den beiden Welten den Menschen in den Abgrund stürzen. Der Feiste Messias sagt, ich ermahne euch, Hochmut zu meiden, weil das sehr Gott missfällt. Dann haben wir versprochen, dass man bescheiden sein wird und demütig sein wird. Der heilige Prophet sagt, wer für Gott demütig ist und bescheiden ist, dann wird Gott ihn um eine Stufe erhöhen. Und er wird sogar bis zu den Höchsten erhöht werden. Und je weiter man bescheiden ist und demütig ist, dann wird die Stufen immer weiter erhöht werden, und bis man zu den Höchsten gehört. Dann haben wir versprochen, wir werden immer uns frohen Mutes sein werden.
Und dann haben wir versprochen, dass wir unser Leben demütig verbringen. Dann, der Feiste Messias hat gesagt, wenn ihr Gott suchen wollt, dann sucht ihn in der Nähe der Herzen von Demütigen. Dann haben wir versprochen, dass wir Mitgefühl die Unterstützung des Glaubens wichtiger ist für alles, als alles, was wir besitzen, unser Leben und Eigentum und Ehre. Und der Feiste Messias sagt, vergesst nicht, Allah mag das Gute tun und er will, dass seinen Geschöpfen Gutes getan wird. Wenn ihr eine Beziehung mit mir eingegangen seid, dann vergesst nicht, egal, dass ihr mit jedem, gleich zu welcher Religion er gehört, Mitgefühl zeigt und ohne Unterscheidung mit allen gut umgeht. Und das ist die Lehre des Korans. Dann wurde uns das Versprechen abgenommen, dass man mit den eigenen Fähigkeiten versucht, den anderen Nutzen zu bringen. Der Feiste Messias sagt, es gibt verschiedene Bedürfnisse der Menschen und es gibt verschiedene Wege. Jeder ist auf den anderen irgendwie angewiesen durch Gottes Ratschluss und mit wahrem Mitgefühl und Sympathie sollen wir den anderen nutzen und jedem Bedürftigen sollte man mit eigenen Fähigkeiten unterstützen und das ist notwendig für die spirituelle Entwicklung, also dafür zu sorgen, dass andere sich spirituell entwickeln, das ist auch unsere Aufgabe. Wenn sie äußerlich Mitgefühl zeigen mit den anderen dienen, Tabligh ist auch notwendig, Verkündung ist auch notwendig, weil das den anderen nützt und das ist die Aufgabe des Ahmadis. Dann hat der Feiste Messias uns das Versprechen abgenommen, dass wir eine persönliche Beziehung zum Feisten Messias unterhalten und ihm so gehorsam sein sollen, die weder in einer weltlichen Beziehung vorherrscht, noch in einer anderen Beziehung der Dienerschaft oder der Untergebenheit. Der Feiste Messias sorgt dafür, dass wir uns wissensmäßig und religiös und spirituell entwickeln. Und diese Dinge werden durch das Khilafat weitervermittelt an die Jamaat, die notwendig sind für die Erhaltung der Scharia und die notwendig sind für die Beachtung der Befolgung der Scharia. Und ohne diese können wir keine spirituelle Entwicklung machen. Also wir müssen uns also überlegen, inwieweit wir unser Versprechen erfüllen und wenn wir da nachlässig waren, inwieweit wir in diesem neuen Jahr diese Versprechen einhalten. Und der Feiste Messias sagt, zu unserer Jamaat gehört derjenige, der unsere Lehre zu seinem Leitfaden macht und diese einhält. Möge Allah unsere Nachlässigkeiten vergeben und möge er uns in die Lage versetzen, dass wir unser Leben entsprechend den Anweisungen des Feisten Messias gestalten mögen. Und nach dem Namaz werde ich auch Janaza leiten. Eine Janaza des Märtyrers Luqman Shehzad, der im Distrikt Gujranwala lebte und wurde am 27. Dezember nach dem Fajr-Gebet durch Schüsse getötet. Er war der alleinige Ahmadi in seiner Familie
Und 2007 ist er der Gemeinde beigetreten. Vor dem Beit भेड़ी शाह रहमान hatte er Beziehungen mit den Ahmadis aus der Umgebung. और जमात की Und der Präsident der Gemeinde, सुनकर उनका सदर साहब के साथ ताल्लुक er hat den Erfolg der Jamaat gesehen und die Argumente der Jamaat gehört und hatte eine Beziehung mit dem Präsidenten aufgebaut und hat MTA geschaut und Khutbat gehört तौर पर सुनना शुरू किए und hörte er sie regelmäßig und er hat angefangen, regelmäßig meine Khutbat zu hören und das hat dazu geführt, dass er Ahmadiyyat annahm. Nach der Annahme der Ahmadiyyat musste er sehr viel Verfolgung leiden und die Gegner haben alles versucht, um ihn aus der Gemeinde austreten zu lassen. Er wurde bedroht und man hat auch Mullahs gebracht, mit denen er diskutierte. Einmal ein Onkel hat ihn gezwungen zur Moschee gebracht und dort waren einige Mullah und er sagte, wenn diese Leute durch Argumente beweisen, dass diese Ahmadiyya Jamaat falsch ist, dann würde ich die Jamaat verlassen. Und sie sagten, es gibt keine Diskussion, du musst sofort die Jamaat verlassen. Und die haben angefangen, ihn zu schlagen mit Stöcken. Und sie haben ihn zu einem Onkel gebracht und dort hat man ihn eingeschlossen in Stall. Und als seine Mutter das hörte und kam sie zum Onkel und sagte, er hat auch seine Mutter geschlagen, der Onkel. Die haben aber darauf bestanden und deswegen konnte er mitnehmen und er sagte, sie sagten, also die Eltern, wir haben mit euch nichts zu tun. Und sie haben ihn gezwungen, nach Saudi-Arabien auszureisen und in Saudi-Arabien wurde er auch sehr schlecht behandelt, weil bevor er nach Saudi-Arabien kam, es war bekannt, dass er ein Ahmadi ist und in Saudi-Arabien hat er nach den Ahmadis gesucht und hat er einen Indien Ahmadi gefunden und dann Kontakt mit der Jamaat aufgenommen. Er hat sich sehr gefreut darüber und hat dort während des Aufenthalts in Saudi-Arabien auch die Möglichkeit gehabt, Hajj zu machen, also die Pilgerfahrt zu vollziehen. Dann kam er nach Pakistan zurück und angefangen als Landwirt zu arbeiten. Am 24. Dezember gab es eine Khatm an-Nabuwwat-Konferenz im Dorf und die Mullahs hat Fatwas erlassen, dass Ahmadis todeswürdig seien, Wajibul Qatl seien und sie haben insbesondere gegen Luqman Shehzad Sahab aufgestachelt und als er nach dem Gebet nach Hause unterwegs war, wurde er angeschossen, wurde von mehreren Schüssen getroffen und man brachte ihn zum Krankenhaus, aber unterwegs erlag er seinen Verletzungen. Er war ein sehr ehrlicher und sympathischer und freundlicher Mensch und ein sehr aufrichtiger Ahmadi und war auch Finanzsekretär der lokalen Jamaat. Und nach dem Beit hat er die Bücher des Festen Messias mit Interesse gelesen und hat sehr viel Tabligh gemacht, Verkündungsarbeit und er sagte, ich werde dann Ruhe finden, wenn alle Familienmitglieder Ahmadi geworden sind. Nach seinem Tode sagte eine Gegnerin, nachdem er Ahmadi geworden war, habe ich einen Wandel in ihm gesehen. Er hat angefangen, Tahajjud zu beten. Und jeden Morgen um 3 Uhr stand er auf und man konnte also Licht in seinem Zimmer sehen. Und
Er sagte zu seiner Mutter, dass wir das akzeptieren und ertragen müssen, dass die anderen uns beleidigen und beschützen. Und er sagte zu seiner Mutter, die nicht Ahmadi war, dass sie das ertragen müsse. Möge Allah ihm hohe Stellung im Paradies gewähren und möge auch seine Familie Ahmadiyat annehmen. Herr Rafi Bhatt schreibt über ihn, einer Woche vor seinem Tode kam er nach Rabwa und sprach über die Jamaat, über den Fortschritt der Jamaat, und er war verrückt nach Verkündung. Ich ging zu einem Freund mit ihm, dort waren viele Zitate aus der Literatur der Jamaat und er hat diese Zitate fotografiert mit seinem Mobiltelefon. Eine besondere Eigenschaft von ihm war, dass er jeden Tag die Bücher des Weißen Messias zu lesen pflegte. Deswegen war er spirituell sehr weiterentwickelt. Und jeder, der mit ihm zusammen saß, der entwickelte eine neue Begeisterung. Und Herr Nasir Sahab schreibt, Murabbi Luqman Sahib gehört zu dem Dorf, wo ich zum ersten Mal nach meinem Studium eingesetzt wurde. Ich verbrachte viel Zeit mit ihm und er hatte noch kein Beit gemacht. Er hatte solche Nähe zur Jamaat, dass er während des Gesprächs sich selbst als Ahmadi bezeichnete. Und er sagte, ich bin wie ein Ahmadi. Und beim Beit hat er viele Schwierigkeiten erduldet, aber trotzdem war er sehr mutig und hat alles geduldig ertragen. Die ganze Verfolgung hat er sehr geduldig ertragen. Als er in der Moschee geschlagen wurde mit Stöcken und auch mit einem Holzständer, der für die Rezitation des Korans benutzt wird, und man hat auch mit Waffen ihn bedroht. Dort wurde er von einem Verwandten behandelt, versorgt. Und ich habe damals festgestellt, dass Herr Luqman einen Willen wie einen Berg, einen eisernen Willen hatte. Und niemals nichts ließ seine Schritte erschüttern. Und er hat ein großes Vorbild gezeigt. Und Rana Rauf schreibt aus Saudi-Arabien, er hatte Kontakt mit der Jamaat unterhalten und wegen seinem Gewährsmann sehr Schwierigkeiten. Und diese Familie hat den Gewährsmann gegen ihn aufstacheln, und dieser Kafil, also dieser Gewährsmann, sagte, dass er immer den Koran rezitiert in seiner Freizeit. Wie kann er ungläubig sein? Also er hatte ja so viele Schwierigkeiten in Saudi-Arabien gehabt als Ahmadi wegen seiner Zugehörigkeit zur Jamaat. Als er neu Ahmadi wurde, da starb jemand und sie brachten viele Nicht-Ahmadi-Mullahs zusammen und er hatte Ahmadiyya Pocketbuch bei sich und sie diskutierten mit ihnen und er gab alle Argumente. Die Mullahs haben angefangen zu geschrien, dass ein Alter sagte aus seiner Familie, er hat respektvoll mit euch diskutiert und argumentiert und ihr sollt mit Argumenten auf ihn antworten. Aber sie hatten natürlich keine Antwort, sagte so. Und an der Jalsa in Saudi-Arabien hat er auch teilgenommen und er hat im Traum bereits gesehen, dass er an Jalsa Salana in Saudi-Arabien teilnehmen wird. Zweite Janaza Ghaib wird von Frau Shahzade Satanus Sie kommt aus Mazedonien. 19. November
2014 ist sie verstorben. 1996 hat sie einige Monate nach ihrem Ehemann Beit gemacht und im März und April 1995 ging Herr Drotsky zu ihrem Wohnort und dort hat er ihm über die Ahmadiyyat informiert und er hat die Botschaft der Ahmadiyyat angenommen. Und sie waren seit 12 Jahren verheiratet und hatten kein Kind. Shahid Saab schrieb an Hazrat Khalifatul Masih Rabe. Kurze Zeit später haben sie ein Kind bekommen und sie hatten am Anfang auch Schwierigkeiten gehabt als Mitglied der Jamaat. Und sie haben geduldig alles ertragen und sie konnten kein Namaz, haben sie Namaz gelernt und als aktives Mitglied der Jamaat mitgearbeitet und war eine sehr aufrichtige Frau, hatte einen regelmäßigen Kontakt mit dem Jamaat Center. Sie lud auch Menschen zu sich ein und bewertete sie und informierte sie über die Jamaat. In Mazedonien hat sie kein Zentrum, deswegen brachte man sie in ein Nicht-Ahmadi-Moschee und sie haben Leichnam an sich gerissen praktisch und haben einen Streit begonnen und der Ehemann hat keinen Streit begonnen und den Streit gemieden und hat sehr viel Mut bewiesen in dieser Sache und möge ihre Familie weiterhin mit der Jamaat verbunden bleiben und als aufrichtige Ahmadis Kontakt mit der Jamaat unterhalten. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر